Hallo und herzlich willkommen zurück zu Beyblade Pixels. Ja, das Spiel hat mich heute verarscht. Also ich habe es einmal gestartet, kurz. Dann ist es abgestürzt und es hätte Fortschritt nicht gespeichert von da. Also, ja, habe ich dann so von vorne anfangen. Erstaunlicherweise habe ich all die Passagen, die ich so lang gebraucht habe während dem Let's Play, habe ich extrem schnell geschafft gehabt. Also wirklich hure schnell. Das ist fast ein bisschen creepy, aber ja. Und ja, jetzt sind wir wieder da. Checkpoint ist jetzt halt eins weiter unten. Oh, kann man da? Kann rauf! Den halt so. Also vorne ist der Checkpoint ja da gewesen, wo ich jetzt stande. Und jetzt ist er halt dort unten und ja. So ist das halt. Oh. Ich habe mir schon gedacht, dass sowas kommt. Oh. Tot. Und wow! Das finde ich voll unfair. Und euch finde ich auch voll unfair. So. Da. Ich hasse die Quallenviecher. Bin ich der Einzige, der die Quallenviecher hasst? Also, ja. Bin ich der Einzige, der die Quallenviecher hasst? Da können wir doch rüberkommen. Oder nicht? Nicht. Komisch. Oh. So, du bist dort. Dann müssen wir mal einen Speicherplatz machen da. Also, Speicherplatz. Checkpoint heißt das Ding. Checkpoint. Und ich habe gemerkt, dass ich eigentlich schon ziemlich weit gespielt habe. Also, bei dem anderen Mal, wo ich halt aufgenommen habe und nachher irgendwie, keine Ahnung, die Aufnahme gelöscht habe. Wow. Eigentlich, oh fuck, ich weiß nicht, was das so läuft. Zum Glück haben wir dort hinten einen Checkpoint. Ich hab's gewusst. Weißt. So. Wow. Close one, würde ich sagen. Die sterben eh. So, wow, ich hasse die Viecher. Oh. Ist nicht aber kein. Merkt man, dass ich mich ein bisschen konzentrieren muss. Komm schon. Komm schon. Nein, ich kann noch keinen Checkpoint machen. Egal. Ich muss jetzt mal da runter. Und ich muss auch da runter. Oh. Gang weg, gang weg, gang weg. Oh mein Gott. Sorry, dass ich gerade ein bisschen stummer bin als normal. Wow! Die kommen immer noch näher. Ich kann einfach mal sicherheitshalber dienen. Also, nur so sicherheitshalber. Ey, wir haben alle Seiten gefunden. Wow, das... Oh mein Gott, wir haben Rang A geschafft. Krass. Das... Oh mein Gott. Okay, zwei neue Errungenschaften. There's evidence under the city. Chains hidden by hexes. Centuries old. Ich weiß nicht, ob Hexes echt Hexe heißt. Frag mich nicht. Ja. Wow! Scheiße. Ja, super Anfang. Okay, gehen wir mal einfach runter. Ah. Okay. Nicht stumm bleiben. Ist notiert. Und möglichst dem Viech dort auch noch ausweichen. Nein. Fuck. Gehen wir gerne mal da rüber. Au. Und du stirbst auch. Oh, jetzt weiß ich, was mir droht. Geht das auch aber? Nein, das ist gut. Okay, da geht's wieder rauf. Möglichst nicht stehen bleiben. Habe ich das tatsächlich aufgenommen oder habe ich einfach mal für mich weitergespielt? Ich bin mir da einfach gar nicht so sicher. Wow. Oh mein Gott. Scheiße. Aber, was, das ist doch das, wo wir vorne draufgegangen. Ja, ich muss da gerade runter. Okay. Ich hole nämlich die Seite. Das ist nämlich, ja. Wir wollen doch das schliesslich richtig machen. Du stirbst jetzt mal. Kannst du auch kurz irgendwie dort hineingehen? Gang noch nicht um die Stacheln um, gang rein. Nein, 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 nein. Oh. Ja. Was? Wieso? Ach. Aber was ich mir schon immer gefragt habe: Wer ist auf die Idee gekommen, einen Doppelsprung einzuführen beim Spiel? So, jetzt hätten wir das auch erledigt. Ich meine, ein Doppelsprung ist, ich glaube, das Unrealistischste, was es in einem Spiel gibt. In jeglichem Spiel. Und es gibt es nicht nur in Jump and Runs. Also vor allem natürlich, weil wegen Jump and Run so. Aber oder soll ich die Seite holen? Nein, ich glaube, die Seite nicht. Oh. Ja, jetzt. Wow. So, du stirbst jetzt erstmal kurz. Weil, hallo, dass man in der Luft nochmal kann abspringen, ist ja, glaub, ja, klar. Was denkt ihr? Ich mein, hallo, ein Doppelsprung? Und irgendwie habe ich gerade das wieder verpasst, oder? Ja. Du stirbst jetzt erstmal. Kann nicht. Ja. Da sind wir das letzte Mal gewesen. Ich erinnere mich. Das heißt, das wird eine ziemlich kurze Folge. Wow. Ausser ich schaffe das jetzt nicht. Wow. Ich weiß nicht, wo das es gsi ist, wo ich aufgehört habe letztes Mal. Also, letztes Mal, mit letztes Mal meine ich. Nein! Ah, okay, es könnte ein bisschen länger dauern. Mit letztes Mal meine ich, jetzt hole ich aber noch das dort unten. Wenn ich schon Zeit habe, dann kann ich auch das dort unten noch holen. Schaffe ich das jetzt? Wow, yes! Gut. Wow. Jetzt einfach nicht sterben. Das wäre. Ich hasse das, das ist so quasi automatisch gemacht, dass du so voll. Hier muss ich genau. Ah, da. Nein, nicht da drauf. Da drauf. Das ist so automatisch gemacht. Es ist automatisch gemacht. Ich sollte mich nicht immer ablenken lassen vor dem Spiel, obwohl, wer kann mir das krass mal verübeln. Also es ist automatisch so gemacht, es geht einfach mal da unten so, dass du, wenn du bei so einem Ding nur ganz fein hüpfst, aber du kannst ja die Höhe von deinem. Ah! Du kannst ja die Höhe von deinem Sprung so ganz klein oder ein bisschen mehr oder so. Du kannst ja bestimmen, wenn du halt nur ganz fein hüpfst und genau auf Höhe von dem oberen Ding dort kommst, dann tut es die automatisch so wie zurücksetzen, genau drauf. Und dann hast du nicht genug Zeit zum Reagieren, weil das Ding schon runtergeht, dass du voll in der Stachel landest. Und da finde ich voll. Scheiße, aua. Nein! Man muss echt die ganze Zeit kumpen. Soll ich Speed-Up draus machen? Oder soll ich einfach die Folge füllen mit sinnlosem Gelaber? Weil ich ja sowieso schon fertig bin, praktisch. Also, fertig. Ich habe ja die andere Folge schon vorher aufgenommen und jetzt muss ich immer noch aufnehmen, damit ich die Folge rausbringen kann. Und der Speicherplatz langt aber doch nicht so viel, weil ich habe ziemlich viel aufgenommen. Vorne, so vorne, nachher. Für euch nachher, für mich vorne. Mein Gott, das ist ja Let's Playception und so. Und damit ich halt Folgen kann rausbringen, muss ich jetzt die ganze Zeit nah aufnehmen. Und ja, das ist. Was soll ich eigentlich wieder sagen? Ah genau, und darum ist es quasi für mich meine letzte Folge, wo ich. Nein! Oh, habt ihr das gesehen? Du keinen Checkpoint. Nein! Schon wieder! Was ist denn das? Du so. Es ist, als wüsste die Anne, wenn du nicht richtig springst, dann bist du einfach. Bist am Arsch. Wortwörtlich. Dein Arsch ist dann nicht ein Stachel drinnen. Und du musst jetzt natürlich. Wow, nein. Immerhin einer ist gestorben. Das ist schon von Vorteil. Und du dann könntest du bitte wieder runter. Danke. Ich könnte die dort unten killen, aber ich gehe nicht das Risiko ein, in den Stacheln oder in den Sägeblättern zu landen. Du stirbst jetzt einfach mal so. Oh, okay. So. Und so. Nein. Wow. Oh. Oh mein Gott. Du stirbst. So. Jetzt. Ufe. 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 Ich hätte nichts gegen den Checkpoint. Ich hätte absolut nichts gegen den Checkpoint. Es liegt immer noch nicht. Soll ich da einen Checkpoint machen? Wieso hole ich die Viecher rein? Das ist eine gute Frage. Weil am Schluss habe ich sie ja dann doch nicht. Nein, ich glaube, ich spiele einfach weiter und dann habe ich es am Schluss, aber ihr sind dann halt nicht. So machen wir das, weil, ja, ich weiß nicht, habe ich sie im anderen geholt oder nicht? Keine Ahnung, das sehen wir dann nach der Folge. Weil die ist zwar ziemlich kurz gewesen, aber leider ist sie schon wieder fertig. Ja, jetzt sind einfach die Checkpoints unten, egal. Zweifel. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schon wieder. Ich hoffe immer, es gefällt euch. Das ist ja voll eingebildet. Also ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wir sehen uns wieder bei einer alten neuen Folge für euch, für mich. Und ja, wir sehen uns. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.